now I would like to ask Mr. Jacob Redel. He is the head of European and International Affairs of the Green Party. So now I request him that he will come actually here and. What question should I answer? I didn't know before because I just represent the Green Party, but our member of parliament, she is ill today, so she sent me. But is there a special question you want to ask me to answer? Excuse me, I have some question. So as a Green Party and European Parliament, my name is Hashim Qureshi. I am political activist in Srinagar. Because please, we fixed the answer question session. So before I would like to conclude those people who is in my list for the speaker. So I think first you should complete your speech and then offer your observations, comments, and And what's your opinion about Kashmir? How you think about? Please, we should ask before. Das ist auch möglich auf Deutsch zu sprechen. Ist auch möglich auf Deutsch. For majority it is preferably English, but Also vielen Dank für die Einladung. Wie ich gerade versucht habe zu erklären, war eigentlich die Abgeordnete, die Sprecherin für Außenpolitik hier eingeladen, Anja Wiesbüchler. Die habe sie jetzt vertreten. Meine Aufgabe in der Fraktion der Grünen im österreichischen Parlament ist die Entwicklungszusammenarbeit und die Außenpolitik. Ich habe die Einladung bekommen und habe mir gedacht, das ist auf jeden Fall sehr gut zu kommen und hier vor allem auch zuzuhören und zu sehen und neue Informationen zu bekommen über die Region Kaschmir, über die Menschenrechtsverletzungen, die dort stattfinden, über die Chance für Frieden. Aber jetzt sozusagen in der ersten Einheit vor allem die Definitionen von Terrorismus und die Gefahren von Terrorismus gehört und kann da den meisten Dingen, die ich gehört habe, zustimmen. Also die Gefahr von Terrorismus, ich sage jetzt mal im Großen definiert, wie zuvor eben von den Vorsprechern definiert, besteht erstens überall auf der Welt, kann man sagen, in verschiedensten Zeiten und in verschiedensten Gegenden. Und es ist eben auch, da kann ich vorhin nur zustimmen, es ist nicht auf eine Religion oder auf eine bestimmte Ethnie beschränkt. Wenn es jetzt dazu kommt, weil die Frage hier kam, was in Österreich oder im Europäischen Parlament konkret zu dieser Frage gemacht wird, so muss man ganz offen sagen, dass für Österreich oder für Europa sozusagen die Region Kaschmir im Moment weit weg ist. Also ich finde deshalb auch gut, dass diese Konferenz hier stattfindet und dass Sie weit einladen, wenn es einfach im Moment sozusagen durch Syrien, durch was in Libyen passiert, was in der Ukraine passiert, sozusagen so viele Konflikte, diese Fragen überlagern, die aber selbstverständlich trotzdem nicht übersehen werden dürfen. Und das ist, glaube ich, auch die Aufgabe von so Netzwerktreffen und von dem, dass wir jetzt auch hier sind, dass wir zuhören, dass wir mal mehr über die Situation lernen, dass wir Kontakte knüpfen, dass wir Informationen bekommen und dass wir dann versuchen können, sowohl auf österreichischer Ebene gegenüber dem österreichischen Außenministerium und auf europäischer Ebene, dass wir den Dingen nachgehen können, Fragen stellen können, das aufzeigen können. Und ich glaube, das ist auch als grüne Partei, wo wir jetzt sozusagen, also ich kann das auch ganz offen sagen, im österreichischen Parlament gibt es eine Abgeordnete für Außenpolitik und Entwicklungspolitik und es gibt einen Mitarbeiter, nämlich mich, für Außenpolitik und Entwicklungspolitik. Und es ist für mich nicht möglich, die komplette Welt und jede Krise sozusagen im Detail zu verfolgen, sondern man muss fokussieren und man muss sozusagen Kooperationen mit NGOs suchen, um die Informationen zu haben. Und ich kann sagen, dass die österreichischen Grünen sind Teil der europäischen Grünen, die sind also im Europäischen Parlament gut vertreten. Auch eine Österreicherin, Vizepräsidentin des Europäischen Parlaments ist, Ulrike Lunacek, die sehr viel mit internationaler Politik zu tun hat. Und selbstverständlich können wir auch versuchen, auf diesen Ebenen Kenntnisse, die wir bekommen, auch über Probleme und über Menschenrechtsverletzungen dort folgen. Ja, sonst danke ich für die Einladung und ja, wir können in Kontakt bleiben. Dankeschön. Thank you very much. Now